Winter. Ich bin der Gosin, ich arbeite am Newsdesk bei Watson und ich reg mich so richtig auf über Leute, die gerne Winter haben. Wie kann man nur kalt? Wie kann man nur gerne kalt haben? Wenn man aufsteht am Morgen, es ist immer noch verdammt dunkel und es pfeift irgendwie so einen scheiß Graupelschnee ins Gesicht. Und jedes Mal hat es einen, der auch um 6:30 Uhr am Morgen findet, ha, komm, mach doch ins Fenster auf und dann kann ich lüften. Und du bist so, hör auf, lüften, nicht jetzt, Mann. Lieber eine abgestandene Luft, die 22 Grad ist wie draussen von minus 733 Grad reinlässt. Es gibt Leute, hier in der Schweiz, sind, ich habe es voll gern, wenn man so an Weihnachtsmärkte kann und so einen Glühwein saufen. Nein, das ist ja beschissen. Erstens saufst du einen Glühwein, nimm noch einen Schluck, ist er schon halb kalt. Fein ist er von Anfang an nicht. Nachher lernst du über deine fucking Händchen. Nein, das ist über die Händchen rein. Und nachher ist der Abend ruiniert. Weil du hast eine nasse Hand. Was willst du mit der machen, Mann? Geil ist es, wenn du im Juni an einem Open Air bist. Wenn du dort mal das Bier auslernst, pfff, über das T-Shirt. In 5 Minuten ist es wieder getrocknet. Es stört gar nicht mehr. Es stinkt eh alle nach Bier. Was mich dann auch aufregt, sind die Leute, die sagen, nein, der Winter ist voll geil. Da hat es keine Wespis und so. Und da kannst du boarden und so. Ja, Mann, fuck, bin ich Multimillionär? Ich meine, eine Tageskarte kostet 100 Stutz. Dann gehst du Schnippo essen für 25 Stutz. Trinkst du das Cola für 6 Stutz. Ja, was willst du denn sonst im Winter machen? Was will ich da, wenn es da schneit in Zürich? Es ist einfach alles so viel komplizierter, Mann. Ohne Scheiß. Wieso kann es in der Schweiz nicht einfach immer Sommer sein? Es ist alles viel besser im Sommer. Ja, so ist es. Ja.